Grüße euch. Heute geht es mal wieder raus in die Natur. Erstmal herzlichen Dank für die ganzen Likes und die inspirativen Kommentare, für das Following. Ja, Schwerpunkt heute mal das Thema Feuer. Feuer, Feuer, Feuer. Wie starte ich mein Feuer? Unter welchen Bedingungen? Ist es ziemlich feucht? Man bekommt immer sein Feuer an, wenn man vorbereitet ist. Und sei es der Magnesiumstab. Ich hoffe, ihr seid an dem Thema interessiert. Falls ja, gerne liken, kommentieren und Follower sehr gerne. Bis später. Erster Gedanke: Wo sammle ich mein Holz? Kleinzeug. Ja, noch sehr frisch. Aber es ist nicht schwer. Feuerholz sammeln kann man nicht in so ein ganz einfaches Paket packen und sagen, hier ist die goldene Lösung für euch alle. Es ist von vielen Faktoren abhängig. Fangen wir mal mit den Basics an. Lagerfeuer machen, Holz suchen. Dann sehr feuchten Boden. Holz vom Boden kann sich sehr gut mit Feuchtigkeit vollgezogen haben. Das merkt ihr dann beim Durchbrechen. So bei den Basics am Test. Zack. Ja. Brennt schlecht. Da gibt es ganz einfache Tricks, wie man das einfach hinbekommt. Nachdem ihr das gehört habt, denkt ihr euch, natürlich, ist ja klar. Aber manchmal braucht man diesen kleinen Gedankenanstoß und dann weiß man Bescheid. Und genauso einfach ist das. Holz hängt seit Monaten, Tagen oben, mitten im Baum. Staubtrocken. Ganz einfach. Nicht am feuchten Boden, oben im Baum. Verklemmt zwischen Ästen, abgebrochene Äste, Totholz, Altholz. So einfach kann das sein. Wie man schon so sagt, viele Wege führen nach Rom. Was auf jeden Fall sehr praktisch ist, wenn ihr euch auf die Suche macht, um Zunder und andere Sachen zu finden. Habt ein Seil oder so wie ich ausnahmsweise diesmal gemogelt habe, den ganz einfachen Beutel, klassischer Naturleinbeutel. Schon gut angetrocknet. Ausnahmsweise mal vom Baum geraubt. Genauso werdet ihr aber auch viel Totholz finden. Das müsst ihr gar nicht vom Baum abbrechen. Es muss kein trockener Baum sein. Vieles findet ihr so in der Natur. Dann müsst ihr gar nichts beschädigen, keine Pflanzen schwächen, keine Bäume schwächen. Dann funktioniert das auch so. Ja, das Wetter ist sehr unbeständig. Es könnte gleich noch Regen oder Schnee geben.
vorbereitet, ist es natürlich sehr entspannt. Man hat alle Ressourcen, kann sich nachher wärmen am Feuer, leckere Nahrung zubereiten. Man muss sich immer bewusst sein, wo starte ich mein Feuer? Bin ich in einem Naturschutzgebiet? Herrscht Trockenheit? Besteht Gefahr für umliegende Bereiche? Möchte ich, dass mein Feuer unterhalb der Erde sich verbreitet? Das muss alles nicht sein. Wenn ihr das bewusst macht, mit klarem Kopf, dann gefällt dir nichts. Aber in Naturschutzgebieten, nein, empfehle ich euch nicht. Dann könnte euch die Bürokratie oder andere Umstände, ja, die könnten euch ärgern. Es ist Winter, alles ist feucht, da kann doch nichts passieren. Nein, gerade da liegt die Tücke. Täuscht euch nicht. Es kann immer etwas passieren beim Feuermachen. Glut fliegt hoch, landet ein paar 100 Meter weiter auf dem Boden. Ja, ein Feuer schön, aber ihr müsst es bewusst machen. Übertreibt es nicht, bleibt realistisch von der Größe her und allgemein. Für manche Leute klinge ich wie der schlaue Mann, aber es sind Erfahrungen über Jahrzehnte. Und deswegen bitte ich euch dementsprechend, achtet auf die Natur, schont sie und haltet sie im Gleichgewicht. Angetrocknete Blätter. Ja, nahezu trockene Blätter. Die zerbröseln noch nicht beim Pflücken, aber können beim Feuer auch behilflich sein. Noch besser und trockener. Was haben wir hier? Ah, das bekommt ihr auch hin. Das bekommt ihr hin. Ja, kann auch sehr vorteilhaft sein. Der perfekte Zunder. Ätherische Öle können auch sehr gut brennen und dementsprechend auch beim Feuermachen praktisch sein. Learning by doing. Wir haben verlernt, in der Natur zu überleben. Wir waren beim Thema Feuer. Feuer. Staubtrocken. Brennt sofort. Ehemaliges Vogelnest. Verstärkt durch Erde. Schön. Ein absolutes Meisterwerk der Natur. Wenn es verlassen ist, auch sehr praktisch, um ein Feuer zu starten. Sehr, sehr praktisch. Hohlkammer, Sauerstoffzufuhr am Rand, links, rechts. So
könnt ihr jetzt perfekt das Feuer starten. Die Nacht kommt näher. Die Sonne geht langsam unter. Erstmal die Klamotten trocken stellen. Trocken packen. Und wenn das alles sicher ist, dann sollte man sein Lager aufschlagen. Ich habe noch eine ganz schöne Höhle nebenbei. Unterbau. Ehemalige befestigte Mauern. Hier können wir uns was Schönes rauszaubern. Und selbst wenn wir unser Shelter komplett aus Holz selber bauen, nichts ist unmachbar. Da schauen wir doch mal. Tschüss Sonne. Bis morgen. Ja, sehr praktisch und unabkömmlich sind eigentlich schon mal schöne Randsteine. Ja, ein Stück Kuchen. Jetzt haben wir ein Häufchen Steine. Die setzen wir jetzt erstmal zusammen zu einem Kreis, damit das wirklich schön funktioniert. Ja, Feuerstelle ist so halb konzipiert. Ein bisschen Challenge muss ja auch sein. Survival Mode. Da haben wir schon mal Magnesiumstab. Mit dem werden wir das Feuer heute starten. Auf ganz einfachen Wege. Ich habe ja schon einiges gesammelt. An trockenem Holz, Zunder, ein altes Vogelnest, verschiedene Stoffe, die wir heute perfekt nehmen können, um das Feuer zu starten. Dann bauen wir das Feuer gleich mal auf. Die ganz feine Zone da unten drunter.
funktioniert. Einfach, aber es funktioniert. Prost, Leute. Es hat funktioniert, so wie es sein soll. Das kann jeder. Es gibt die verschiedensten Wege, ein Feuer anzubekommen. Also Magnesiumstab, ein bisschen Zunder, Kleinzeuges. Perfekt. Genauso funktioniert das. Ja, es wird ein schöner warmer Abend. Ohne Frieren, ohne Ähnliches. Lassen wir uns mal überraschen. Schönen Abend euch allen. Gerne liken, kommentieren und Follower sehr gerne.